Morning! So today we are going to Bangkok. Yan. Mag-travel kami papuntang Singapore. But magstay kami sa Bangkok one night. So yan. So yan, prepared na yung bagahe namin. So waiting na lang kami ng 11 para sa taxi namin. So today's vlog is a birthday vlog and a travel vlog. So samahan nyo kami. Okay. See you later. At Don Muang Airport. So ayan yung dapat remove yan. Remove ka. Okay. So it's a Chelsea. Nandun sa Chelsea. Ayan, food court. So nasa airport tayo guys. So maghahanap tayo ng pagkain. Kung ano yung makakain natin dito. Naghahanap kami pala ng 7-Eleven. So iwan ko kung may 7-Eleven dito sa airport. Tapos yung hotel namin nasa harap lang. So yeah, ulit ikot-ikot lang kami kasi maaga pa eh. Müsste doch gehen. Mach mal runter jetzt, mach mal meine Füße, dass man sieht. Ding dong husband. So yeah, lakad-lakad lang. So wala namang gagawin eh. Bukas pa yung flight namin papuntang Singapore. Kaya maaga kami pumunta dito sa Bangkok. Wir können uns draußen.หมายเลขทะเบียนจอจานยอยักษ์6550ขณะนี้รถของท่านจอดอยู่ที่ห้องจอด Guys, the robot. Walang tao. Dahil, Schatzi. Das ist nicht gut. Wir müssen über die Straße. We must go down, I think. There. Hey guys. So now we are in the airport. Sa Don Muang International Airport. So waiting kami sa boarding gate namin is yung nasa likod ko. Yan, nasa likod ko yung boarding gate namin. So dito lang kami magtatambay muna in 1 hour. Boarding na namin. So yeah, chika to the max. Schatzi! Mindship. Dahil with the guy. So mindship na tayo guys. Dami tao. Thank you. Dami tao. So that's it. So do we need to fill in line? Yeah, alat na tayo. We have alat. Das können Leute sein, die mit uns. So, lakad tayo. Mag-check-in tayo, guys. Ayan. Wow! Dagat na. Dapat na. Nein, ist nicht offen. Nein, da ist die Karte von mir. Keine Boje. Die Schlaufe zwischen Riemen und Gurt. Ziehen Sie die Weste über Ihren Kopf und führen Sie dann die gegenüberliegenden Teile. It's okay. Oh, das sieht ja geil aus. Das ist die Fotogalerie. Tada! Schau mal. Das ist eine Fotogalerie. Das gefällt mir. Wenn ich jetzt unsere Augen hätte, beide, wenn ich so eine Aufnahme, dann würde ich das auch machen. I'll show you guys.
Kanya, para siyang mall. Para siyang think twice. Morgen. Spa and Meer. Ah, das ist ein Fitness, ne? Hier ist es schon 14. Wenn wir uns mal verlaufen, alles. Hörst du die? Ich meine das Philippiner. Das ist die Sauna, denke ich. Keine Ahnung. Das ist zu Schatzi. Dito ako. The firewood. What I say to you every night.